Wenn ihr herzhaftes Frühstück mögt, seid ihr hier genau richtig. Ich esse am liebsten morgens zum Frühstück Aufstrich und wenn ich Aufstrich mag, dann esse ich am liebsten Eier- oder Thunfischsalat. Und ich muss sagen, heute Morgen, ich konnte mich nicht so ganz entscheiden und habe einfach beides kombiniert und es ist die beste Idee ever gewesen. Ich habe einfach den Thunfisch zusammen mit gehackten Eiern in eine Schüssel gegeben, ein paar Erbsen dazu, ein Dressing aus körnigem Frischkäse und schon war das Ganze fertig. Dauert nicht lange, ist super lecker und das waren locker 3 bis 4 Portionen. Das Ganze gab es auf einem leckeren Sauerteigbrot. Diejenigen von euch, die Sauerteig backen, wissen genau, was das bedeutet. Es war absolut lecker und ich liebe es zu backen. Also Test auf jeden Fall bestanden. Für mich absolut approved.